레위기 16장 3. Mose Kapitel 16, 21절입니다. Vers 21. 아론은 두 손으로 산 염소의 머리에 안수하여 이스라엘 자손의 모든 불의와 그 범한 모든 죄를 고하고 그 죄를 염소의 머리에 두어 미리 정한 사람들에게 맡겨 광야로 보낼지니. Und Aaron soll seine beiden Hände auf den Kopf des lebendigen Bockes stützen und über ihm alle Schuld der Kinder Israels und alle ihre Übertretungen in allen ihren Sünden bekennen. Und er soll sie dem Bock auf den Kopf legen und ihn durch einen Mann, der bereitsteht, in die Wüste fortschicken. 예, 29절입니다. Und Vers 29. 너희는 영원히 규례를 지킬지니라. 7월 곧 그달 10일에 너희는 스스로 괴롭게 하고 아무 일도 하지 말되 본토인이든지 너희 중에 우거하는 객이든지 그리하라. Und das soll eine ewige gültige Ordnung für euch sein. Am 10. Tag des 7. Monats sollt ihr eure Seelen demütigen und kein Werk tun, weder der Einheimische noch der Fremdling, der in eurer Mitte wohnt. 이날에 너희를 위하여 속죄하여 너희로 정결케 하리니 너희 모든 죄에서 너희가 여호와 앞에 정결하리라. Denn an diesem Tag wird für euch Sühnung erwirkt, um euch zu reinigen. Von allen euren Sünden sollt ihr gereinigt werden vor dem Herrn. 이는 너희에게 큰 안식일인즉 너희는 스스로 괴롭게 할지니 영원히 지킬 규례라. Darum soll es euch ein Sabbat der Ruhe sein und ihr sollt eure Seelen demütigen. Das soll eine ewige Ordnung sein. 그 기름 부음을 받고 위임되어 그 아비를 대신하여 제사장의 직분을 행하는 제사장은 속죄하되 세마포 곧 성의를 입고 Und die Sühnung soll ein Priester vollziehen, dem man gesalbt und dessen Hand man gefüllt hat, damit er anstelle seines Vaters als Priester dient. Und er soll die leinenen Kleider anziehen, die heiligen Kinder. 지성소를 위하여 속죄하며 회막과 단을 위하여 속죄하고 또 제사장들과 백성의 회중을 위하여 속죄할지니. Und er soll Sühnung erwirken für das Allerheiligste und die Stiftshütte und für den Altar soll er Sühnung tun. Auch für die Priester und für die ganze Volksgemeinde soll er Sühnung erwirken. 이는 너희의 영혼이 지킬 규례라. 이스라엘 자손의 모든 죄를 인하여 1년 1차 속죄할 것이니라. 아론이 여호와께서 모세에게 명하신 대로 행하니라. Das soll euch eine ewige Ordnung sein, dass ihr für die Kinder Israels einmal im Jahr Sühnung erwirkt, wegen aller ihrer Sünden. Und man machte es so, wie der Herr es Mose geboten hatte. 예, 오늘은 이 대속죄일에 대한 이야기를 하려고 합니다. Heute möchten wir über den großen Opfertag reden. 예, 이스라엘 달력으로 7월 10일입니다. Und das ist der 10. Juli. 예, 7월 10일 날 제사를 드려서 이스라엘 백성들의 1년 동안의 죄를 이제 씻는 이야기입니다. Am 10. Juli ist der große Versöhnungstag und dort werden die Sünden für das eine Jahr reingewaschen. 예. 원래는 이제 죄를 지을 때마다 이제 양이나 염소를 끌고 와서 제사를 드리는데요. Und meistens wird dann ein Ziegenbock oder ein Schaf herangeholt, um es als Opfer zu geben. 하지만 여러분 그렇게 제사를 드려서는 우리 죄를 다 씻을 수는 없다는 거죠. Aber auf diese Weise von Opfergaben können wir nicht alle unsere Sünden reinwaschen. 우리가 하루에 죄를 범하는 숫자가 얼마나 되겠습니까? Wenn wir es zählen würden, wie viele Sünden wir am Tag begehen, sind es zu viele. 안 그렇습니까? Oder nicht? 얼마나 많은 죄를 범합니까? Begehen wir nicht sehr viele Sünden? 죄를 범할 때마다 양이나 염소를 잡아서 제사를 드릴 수가 없잖아요. Und wir können nicht jedes Mal einen Schaf oder einen Ziegenbock herbringen, um es jedes Mal als Opfer darzubringen. 집에 돈도 없는데, Man hat zu Hause auch nicht genug Geld. 예, 집세도 잘 못 내는데, Es ist schon schwierig, die Miete zu bezahlen. 또 양을 사야 되니까 얼마나 이게 어려운 일입니까? Und sich ein Schaf zu besorgen, ist eine Schwierigkeit. 다시는 내가 죄를 짓지 말아야지 하고 얼마나 또 다짐하고 각오하겠습니까? Und wie oft nimmt man sich vor, nicht wieder zu sündigen. 근데 인간은 또 죄를 범한다는 거죠. Aber der Mensch, der sündigt wieder. 그래서 매일매일 제사를 드려서 이 제사로는 우리 죄를 다 씻을 수 없기 때문에 Und wir geben jedes Mal Opfer dar und dadurch können wir nicht alle Sünden reinwegen. 하나님이 대속죄일이라는 걸 주셨어요. Und deswegen hat uns Gott einen großen Versöhnungstag gegeben. 1년 동안 지었던 모든 죄를 7월 10일 날 이제 제사를 드리는 겁니다. Und die Sünde für ein Jahr wird dann am 10. Juli reingewaschen. 작년 7월 11일부터 올해 7월 10일까지 1년간의 모든 죄가 이 제사에 의해서 다 씻어진다는 겁니다. Im Zeitraum von einem Jahr, letzten 10. Juli bis zum jetzigen 10. Juli, werden dann die ganzen Sünden auf einmal reingewaschen. 예,
그래서 이게 이제 대속죄 제사인데요. Und das ist der große Versöhnungstag. 예, 오늘 여러분들한테 이 대속죄 제사를 조금 제가 이야기 드리고 싶습니다. Und über diesen großen Versöhnungstag möchte ich heute ein bisschen sprechen. 예, 지난 월요일 날 제가 이태리를 다녀왔습니다. Letzte Woche Montag war ich in Italien. 예, 수요일 날 저녁에 제가 여러분 앞에 좀 이야기를 드렸는데요. Und am Mittwochabend habe ich euch schon ein bisschen davon erzählt. 이태리 이번에 이제 이태리 교회가 이사를 했어요. Und dieses Mal ist die italienische Gemeinde umgezogen. 그래서 이제 독일에 지난주에 이제 연합 모임 마치고 독일 목사님들 7명이 8명이서 아니다 7명이네. 7명이서 월요일 아침 5시에 이제 이태리로 내려갔습니다. Und 7 von unseren deutschen Pastoren sind dann nach der deutschen gemeinsamen Gottesdienste nach Italien gefahren. 7명이니까 여러분 이태리까지 차로 운전하면 한 14시간 정도 걸려요. Und bis nach Italien sind es circa 14 Stunden Autofahrt. 그 제가 생각해 보니까 Und ich habe mir das ausgerechnet. 목사님들이 7명이에요. Das heißt, wir waren 7 Pastoren. 그래서 우리 한 사람당 2시간씩만 운전하자. Und wir haben dann gesagt, jeder soll 2 Stunden Auto fahren. 진짜 2시간씩 운전을 딱딱딱 했는데 Und wir haben zeitgerecht alle 2 Stunden gefahren. 예, 이태리에 밤에 도착을 한 겁니다. Und dann sind wir nachts in Italien angekommen. 예, 저녁 한 9시 좀 넘어서 도착을 했어요. Es war ein bisschen nach 21 Uhr. 예, 운전할 사람이 많으니까 너무 편한 거예요. Und es war so angenehm, weil es viele Fahrer gab. 그래서 그 다음 날 화요일 날 하루 종일 이제 우리가 이사를 했는데 Und am nächsten Tag, am Dienstag, haben wir die ganze Zeit gearbeitet. 예, 계단으로 짐을 들고 계단으로 내려와서 또 새로운 집으로 또 올리고 이게 쉬운 건 아닌데 Und wir sind mit dem Gepäck erstmal die Treppen runter und dann wieder hoch. Und das war eine schwierige Aufgabe. 예, 제일 힘든 게 이제 날씨가 힘들었어요. Aber was es uns am meisten leid getan hat, ist es das Wetter. 우리 어제가 날씨가 34도였는데 Gestern hatten wir ja hier 34 Grad. 어제 여러분 우리 차일에서 전도하는데 더웠죠. Gestern auf der Zeit, als wir evangelisiert haben, war es sehr warm, oder? 예, 저는 그늘에 가만히 있는데도 더운데 Ich saß die ganze Zeit im Schatten und mir war trotzdem 우리 warm. 학생 젊은 청년들은 댄스 한다고 얼마나 더웠겠습니까? Und unsere jungen Leute mussten tanzen, deswegen hatten sie es noch mehr warm. 그래서 교회에서 막 얼음물도 막 가져가고 Und von der Gemeinde haben wir Eiswasser vorbereitet. 또 중간에 아이스크림도 사와가지고 막 나눠주고 Und während der Evangelisation gab es auch Eis zum Essen. 이태리는 그날 36도였어요. Italien, da war es 36 Grad an dem Tag. 조금만 움직여도 막 땀이 나는 겁니다. Und nur ein bisschen Bewegung hat für sehr viel Schweiß gesorgt. 그래 그날 하루 진짜 우리 목사님들이 진짜 고생을 많이 했어요. Und an diesem einen Tag mussten die Pastoren alle schuften. 예, 저도 이제 제가 이제 나이가 50이 훨씬 넘었죠 이제. Und ich bin jetzt weit über 50. 예. 힘이 옛날 같지가 않은 겁니다. Und meine Kräfte sind nicht mehr so wie vorher. 예전에는 막 아무리 무거운 것도 다 짊어지고 내려가고 다 잘했는데 Früher konnte ich das schwerste Gepäck tragen und Treppen runtergehen. 예, 요즘은 진짜 제가 많이 약해진 걸 느낄 수 있었어요. Aber heute spüre ich, dass ich sehr schwach geworden bin. 예, 그래 그날 막 하루 종일 우리가 이사를 하고 Und an dem Tag haben wir den ganzen Tag gearbeitet. 그날 밤에 한 11시쯤 돼가지고 또 이제 독일로 출발을 했어요. Und gegen 23 Uhr sind wir wieder nach Deutschland losgefahren. 왜 바로 출발을 했냐 하면 Und warum wir direkt losgefahren sind? 제가 이제 이태리에서 아침에 이제 이사를 하고 한참 이사를 하고 있는데 Und es war, als wir in Italien frühmorgens noch am Arbeiten waren, 알바니아 이호성 전도사님한테 전화가 온 거예요. da habe ich einen Anruf von dem albanischen Missionar Josong Lee bekommen. 지금 알바니아가 이번에 한국에 이제 댄스 페스티벌을 참여하기로 결정을 했는데 Und Albanien hat sich dieses Mal dazu entschlossen, bei dem Dance Festival in Korea mitzumachen. 여러분 댄스 페스티벌에 참가하려면 최소한 20명이 필요하거든요. Und zur Teilnahme am Dance Festival braucht man mindestens 20 Leute. 유럽에 이번에 알바니아하고 포르투갈하고 두 나라가 이제 참가하기로 했어요. Und aus Europa werden aus Albanien und Portugal 2 Teams teilnehmen. 예, 내년부터는 이제 우리가
동유럽 한 나라, 서유럽 한 나라 이렇게 참가하는데 Und nächstes Jahr wird es so sein, dass ein Team aus Osteuropa und ein Land von hier teilnehmen wird. 내년에 우리 독일이 가려고 지금 생각하고 있습니다. Und für nächstes Jahr planen wir von Deutschland aus ein Team zu schicken. 예, 여러분 중에 혹시 댄스 페스티벌에 가고 싶은 분들은 지금부터 참여를 하세요. Und wer an dem Dance Festival teilnehmen möchte, kann schon ab jetzt teilnehmen. 여러분 나이 좀 들어도 됩니다. Und auch das Alter ist egal. 난 댄스에 자신 있다. Ja, ich habe ein Talent fürs Tanzen. 좀 나이가 들었지만 한번 해보고 싶다. Ich bin ein bisschen älter, aber ich möchte es versuchen. 우리 니콜라이 형제님, Bruder Nikolai. 예. 근데 지금 현재 이제 알바니아에서 모집된 인원이 6명인 겁니다. Aber in Albanien haben sie bisher 6 Leute gesammelt. 그 한국에서 그날 아침에 이제 전화가 온 거예요. Und an diesem Morgen ist aus Südkorea ein Anruf gekommen. 댄스 페스티벌 준비하는 그 팀장이 연락이 온 거예요. Der Teamleiter, der das Dance Festival organisiert, hat Kontakt aufgenommen. 아무리 봐도 알바니아는 이번에 안 될 것 같은 겁니다. Denn es hat einfach so ausgesehen, als würde es für Albanien nicht funktionieren. 이제 한 20일도 안 남았는데 Wir haben nicht einmal 20 Tage. 7월 2일 날이 이제 댄스 페스티벌 하는 날이 결승전 날이거든요. Und am 2. Juli findet dann quasi die Finale der Dance Festivals statt. 근데 지금쯤이면 다른 나라들은 인원도 다 모이고 비행기 표도 다 사고 뭐 댄서도 거의 다 이제 준비가 다 됐는데 Also bei den anderen Ländern ist es so, dass sie bereits ein Team haben, dass sie bereits einen Flug gebucht haben und den Tanz vorbereitet haben. 알바니아는 준비된 게 아무것도 없는 겁니다. Aber in Albanien ist gar nichts vorbereitet. 예, 여러분 우리 저 뒤에 뭡니까? 알바니아 모금함 저 올려놨죠. Ja, hinten sehen Sie den Spendekasten für Albanien. 여러분 교회 오실 때 꼭 뭐예요? 2유로씩 꼭 가져오세요. Und wenn ihr zur Gemeinde kommt, bringt unbedingt 2 Euros mit. 우리 요즘에 알바니아 돕기 위해서 당분간은 매일이 아니고 일요일 날 예배 보러 올 때 2유로씩 헌금하기로 했습니다. Und für die Zeit vorübergehend haben wir uns vorgenommen, jeden Sonntag 2 Euro pro Person für Albanien zu spenden. 예, 주일 학생들한테도 여러분 2유로씩 주세요. 아이들한테. Und gebt auch den Sonntagsschülern 2 Euro, damit sie spenden können. 뭐 큰 돈은 아니지만 Es ist natürlich nicht viel Geld. 유럽 모든 교회가 이렇게 모아가지고 우리가 지금 알바니아 도와주고 있거든요. Aber die ganze europäische Gemeinde sammelt so und hilft der albanischen Gemeinde. 그래. 이 한국에서 뭐라고 얘기하느냐 하면 Und aus Korea haben sie gesagt, 아무리 생각해도 이번에 알바니아는 안 되겠다. dass es diesmal so aussieht, als würde es für Albanien nicht funktionieren. 포르투갈도 지금 한 13명 정도 모집이 됐대요. In Portugal seien um die 13 Leute im Team. 포르투갈도 모지라고. Das heißt, in Portugal sind auch nicht genug Leute. 알바니아는 한 6명 모였으니까 알바니아 더 모지라고. Und in Albanien 6 und da mangelt es viel mehr. 이러다가 두 나라가 다 참석을 못할 것 같은 거예요. Und es sah so aus, als würden beide Länder letztendlich nicht teilnehmen können. 그래서 이제 한국에서는 이 두 팀을 합치자라고 이야기를 한 거예요. Und der Zuständige in Korea hat gesagt, lasst doch die 2 Teams vereinen. 합쳐면 한 20명이 되잖아요. Denn wenn man es vereint, sind sie um die 20. 그래서 한 팀이라도 제대로 참석하자. Dass dann mindestens ein Team daran teilnehmen kann. 이제 그렇게 한국이 제안을 한 겁니다. Das war ein Vorschlag, der kam aus Korea. 내가 이호성 전도사님한테 너는 뭐라고 대답했냐 하고 물어보니까 Und ich habe den Missionar Lee gefragt, wie hast du denn darauf geantwortet? 자기는 한 번도 그런 생각을 해본 적이 없다고 대답을 했다는 거예요. Und er habe geantwortet, noch nie habe ich daran gedacht. 그러면서 이호성 전도사가 그 사도행전 16장 이야기를 했대요. Und der Missionar Yosung Lee habe über Apostelgeschichte Kapitel 16 geredet. 내가 사도행전 16장을 보니까 Er sagte, ich habe in Apostelgeschichte Kapitel 16 여러분 gelesen. 한번 보겠습니다. 16장 Lasst uns alle zusammen Apostelgeschichte Kapitel 16, Vers 16 lesen. (25절) Vers 25. 밤중쯤 되어 바울과 실라가 기도하고 하나님을 찬미하며 제수들이 듣더라. Um Mitternacht aber betete Paulus und Silas und lobten Gott mit Gesang, und die Gefangenen hörten ihnen zu. 이에 홀련히 큰 지진이 나서 옥토가 움직이고 문이 곧다 열리며 모든 사람의 매인 것이 다 벗어진지라. Da entstand plötzlich ein großes Erdbeben, sodass die Grundfesten des Gefängnisses erschüttert wurden.
여러분 바울이 빌립보 감옥에 갇혔는데 In Philippus war Paulus im Gefängnis. 손발이 다 묶였는데 Er war an Händen und Füßen gebunden 근데 밤이었습니다. und es war um Mitternacht. 예, 밤중쯤 되어 그랬죠. Hier steht es auch um Mitternacht. 예, 어떤 소망도 보이지 않는 시간이라는 겁니다. Eine Zeit, in der es keine Hoffnung sichtbar ist. 예, 사방에 절망밖에 없고 어두움밖에 없다는 거예요. Und rings um ihn her gab es nur Dunkelheit und Zweifel. 예, 여러분 삶 속에 이런 형편이 오면 Und wenn in eurem Leben so eine Situation kommt, 여러분 어떻게 합니까? was tut ihr? 아무리 둘러봐도 내 주변에 어두움밖에 없어요. Egal wohin ihr schaut, es gibt nur Finsternis. 우리는 그때부터 원망하고 불평하고 예, 마음에서 포기하고 그렇게 살잖아요. Und ab dem Punkt fangen wir dann meistens an, Vorwürfe zu haben, uns zu beschweren und aufzugeben. 아, 나는 이제 여기 나갈 수 없어. Hier komme ich nicht raus. 아, 내가 뭐 때문에 괜히 복음 전하러 와서 이런 어려움을 당하고 내가 왜 이렇게 살아야 돼? Und warum habe ich mir bloß vorgenommen zu evangelisieren und warum muss ich es so schwer haben? 사람을 원망하고 불평하고 절망할 건데. Man hat Vorwürfe gegen andere Menschen, man hat Beschwerden. 여러분 바울은 이때 하나님을 찬미하고 기도하는 겁니다. Aber Paulus hat genau zu dem Zeitpunkt Gott Lob gepriesen und gesungen. 예, 여러분 이게 하나님을 믿는 사람들이라는 거예요. Und das sind Menschen, die an Gott glauben. 여러분 하나님을 믿는 사람은 좋은 형편이 찾아오는 게 아니라는 거예요. Für die Menschen, die an Gott glauben, ist es nicht so, dass sie immer gute Situationen haben. 내가 하나님을 믿으면 내가 하는 일이 잘 돼야 되는 거 아니냐고 생각을 해요. Man denkt, muss nicht alles gut laufen, wenn ich an Gott glaube? 여러분 하나님을 안 믿는 사람도 좋은 형편이 오면 기뻐하고 즐거워하는 겁니다. Aber auch die Menschen, die nicht an Gott glauben, freuen sich und sind glücklich, wenn es ihnen gut geht. 뭔가 될 것 같고 잘 될 것 같은 상황이 오면 Wenn es eine gute Aussicht besteht und wenn irgendwas gut klappt, 기뻐하고 좋아하죠. dann freut sich jeder. 근데 여러분 하나님을 믿는 사람은 차이가 뭐냐 하면 Aber der Unterschied bei den Menschen, die an Gott glauben, liegt, 예, 하나님을 믿는 사람도 어려움이 오고 시련이 오고 문제가 옵니다. und auch den Menschen, die an Gott glauben, gibt es Schwierigkeiten, Notlagen und schwierige Situationen. 근데 하나님을 믿는 사람들은 그 마음이 하나님의 영향을 받기 때문에 Aber für die Menschen, die an Gott glauben, ihre Herzen werden von Gott 예, beeinflusst 몸은 감옥에 들어갈 수 있고 und körperlich befinden sie sich im Gefängnis. 예, 몸은 억울한 일을 당할 수 있고 Und es kann sein, dass mir etwas Unfaires geschieht. 형편은 절망 속에 있을지라도 Und auch wenn die Situation aussichtslos aussieht, 여러분 하나님을 믿는 사람들은 마음이 하나님의 영향을 받는 사람들입니다. die Menschen, die an Gott glauben, ihre Herzen sind bei Gott und werden von ihm beeinflusst. 여러분 형편의 영향을 받는 게 아니고요. Nicht beeinflusst von der Situation, 하나님의 영향을 받는 사람들을 하나님을 믿는 사람이라고 합니다. sondern die Menschen, die unter dem Einfluss Gottes stehen, nennt man Menschen Gottes. 예, 바울은 갇혔지만 Paulus, er war gefangen, 바울은 하나님을 믿는 거예요. aber Paulus glaubt an Gott. 내가 이곳에 온 거 하나님 뜻이다. Es ist Gottes Wille, dass ich hier bin. 바울은 그걸 믿었어요. Paulus hat daran geglaubt 이호성 전도사가 그 분한테 이야기를 했다는 거예요. und der Missionar Lee habe mit dem Zuständigen aus Korea so gesprochen. 밤에 하나님 역사하셨습니다. Und nachts hat Gott gewirkt. 우리 알바니아가 지금 어렵지만 Albanien geht es gerade schwer. 하나님 일하실 겁니다. Aber Gott wird arbeiten. 그래 대단한 이야기를 한 거예요. Und es ist eine erstaunliche Sache. 저도 깜짝 놀랐어요. Und ich war auch sehr erstaunt. 이호성 전도사가 무슨 이런 믿음의 사람이었던가. Und ich wusste gar nicht, dass der Missionar Yosung Lee ein Mensch des Glaubens war. 그래 하고 이제 전화를 끊었대요. Und so habe er aufgelegt. 그러고 나서 이제 걱정이 된 거예요. Und dann hat er sich Sorgen gemacht, 저한테 전화를 했어요. weswegen er mich angerufen hat. 목사님 제가 이렇게 이야기를 했는데 Und er sagte, Pastor, ich habe so geredet. 한국 본부에서는 우리가 단일 팀을 만들어서 나오기를 원하는데 Und aus Korea wünschen sie sich, dass wir unsere Teams vereinen und als ein Team rauskommen. 저는 이렇게 이야기했습니다. Aber ich habe ihm so geantwortet. 어떻게 해야 됩니까? Und was soll ich jetzt tun? 야, 나도 좀 생각 좀 해보자. Ich sagte ihm, lass mich auch mal überlegen. 그날 이사하면서 하루 종일 생각을 했어요. Und während wir die Sachen umgetragen haben, habe ich den ganzen Tag überlegt. 누가 봐도 이미 시간이 늦은 겁니다.
Denn jeder sieht, dass es schon zu spät ist. 그래서 팀을 합쳐가지고 나가는 게 맞는 거예요. 누가 봐도. Und für jeder würde sagen, die richtige Antwort lautet, die zwei Teams zu einem Team vereinen. 어느 게 옳은 것일까 하고 생각을 하다가 Ich habe darüber nachgedacht, was richtig ist. 제 마음에 딱 결정이 지어졌어요. Und dann habe ich in meinem Herzen einen Entschluss gefasst. 그 독일 목사님들하고 같이 의논을 했어요. Ich habe auch mit den anderen Pastoren hier in Deutschland geredet. 목사님들은 어떤 생각이십니까? Und ich fragte, ja, ihr Pastoren, was denkt ihr? 우리 최세호 목사님도 얘기하고 Und der Pastor Choi hat geredet. 권영강 목사님도 얘기하고 Und Pastor Kwon hat seine Meinung gesagt. 아침에 제가 통하는 이야기를 다 들었거든요. Denn sie haben alle mitgehört, als ich morgens mit ihm telefoniert 이 habe. 목사님도 이야기하고 Und Pastor Lee hat auch 진 seine Meinung 목사님도 gesagt. 이야기하고 Pastor Chin. 근데 다 하나같이 뭐라고 하냐면 Aber alle haben gesagt, 우리 합치지 맙시다 얘기를 하던 거예요. die sagten, wir sollten die Teams nicht vereinen. 이호성 전도사가 하나님을 의지해서 나가고 있는데 Der Missionar Lee befindet sich gerade in einer Phase, in der er auf Gott vertraut. 끝까지 하나님을 의지할 수 있도록 우리가 도와줍시다. Und wir sollten ihm helfen, dass er bis zuletzt an Gott vertraut. 저도 나도 그렇게 생각이 들었다고. Und ich sagte, ja, genau den Gedanken hatte ich auch. 물론 일을 보면 어떤 행사나 일을 하는 걸 생각하면 두 팀이 합쳐서 나가면 매끄럽게 일이 잘 되긴 돼요. Ja, aus der Sicht eines Arbeiters, der diese Veranstaltung vorbereitet, ist es natürlich besser, wenn man die Teams vereint. 근데 여러분, 우리가 믿는 하나님은 그런 건 아니잖아요. Aber der Gott, an dem wir glauben, der ist ja nicht so. 여러분, 저도 처음에 믿음이 없었을 때, Als ich anfangs keinen Glauben hatte, 믿음의 어떤 경험이 없을 때, als ich noch keine Erfahrung des Glaubens gemacht habe, 어려움이 오고 문제가 오면 진짜 걱정하고 근심하고 두려워했어요. da war ich immer voller Angst und war verzweifelt, wenn wir Schwierigkeiten hatten. 근데 한 번, 두 번, 세 번 자꾸 부딪히다 보니까 Aber eins nach dem anderen habe ich verschiedene Konflikte erlebt 뭘 깨닫게 됐냐 하면 und ich habe erkannt, 여러분 믿음에는 반드시 과정이라는 게 있습니다. im Glauben gibt es immer einen Prozess. 여러분 우리가 하나님 말씀을 의지해서 시작을 합니다. Wir fangen Dinge an und vertrauen dabei auf Gott. 근데 그 과정 속에는 절망과 어려움과 반대되는 형편들이 수없이 찾아옵니다. Aber im Prozess gibt es immer Verzweiflung und Schwierigkeiten, die kommen immer. 근데 그때 하나님의 말씀을 믿는 사람들은 끝까지 나가는 거고요. Und diejenigen, die genau da auf Gottes Wort vertrauen, können bis zum Ende weitergehen. 아니야. 하나님 분명히 나에게 이렇게 약속하셨어. Und die sagen, nein, Gott hat mir etwas versprochen. 형편은 이렇지만 Die Situation sieht zwar so aus 형편은 불가능하지만 und die Situation sieht unmöglich aus, 이거 하나님 뜻이야. aber das ist ein Wille Gottes. 하나님 도우셔. Und Gott wird helfen. 그래서 하나님의 약속을 믿는 사람은 끝까지 가게 되는 거예요. Und die Menschen, die auf Gottes Wort vertrauen, gehen bis zum Ende. 근데 하나님의 약속을 믿지 않는 사람들은 Aber die Menschen, die nicht auf Gottes Wort vertrauen, 어느 정도 달려가다가 sie gehen vielleicht eine bestimmte Strecke 내가 볼 때 안 될 것 같은 형편이 오면 포기해 버린다는 거예요. und stoßen sie dann auf eine Situation, die aussichtslos scheint, geben sie auf. 여러분 요한복음에 한번 보세요. 요한복음 6장에 Lasst uns Johannes Evangelium Kapitel 6 lesen. 이제 하나님의 뜻이 나오는데요. Dort finden wir den Willen Gottes. 38절입니다. Vers 38. 내가 하늘로서 내려온 것은 내 뜻을 행하려 함이 아니요 Denn ich bin aus dem Himmel herabgekommen, nicht damit ich meinen Willen tue, 나를 보내신 이의 뜻을 행하려 함이니라. 나를 보내신 이의 뜻은 내게 주신 자 중에 내가 하나도 잃어버리지 아니하고 마지막 날에 다시 살리는 이것이니라. sondern den Willen dessen, der mich gesandt hat. Und das ist der Wille des Vaters, der mich gesandt hat, dass ich nichts verliere von allem, was er mir gegeben hat, sondern dass ich es auferwecke am letzten Tag. 여러분 아버지의 뜻이 뭐라고 했습니까? Hier steht, was ist der Wille Gottes? 마지막 날에 다시 살리는 이것이니라. Dass ich es auferwecke am letzten Tag. 여러분 마지막에 가면 살아나요. Wenn wir zum letzten Tag kommen, dann wird es auferweckt. 내가 볼 때 안 될 것 같은데. Auch wenn es für mich so scheint, als würde es nicht auferweckt. 내가 볼 때 불가능할 것 같은데. Für mich scheint es unmöglich. 여러분 마지막에 가면 예수님이 살리는 것을 보게 됩니다.
Aber am letzten Tag werden wir sehen, wie Jesus es auferweckt. 그러니까 믿는 사람은 마지막까지 가게 된다는 거예요. Derjenige, der glaubt, wird dann bis zum letzten Tag gehen. 여러분 저도 참 많은 믿음의 어떤 일들을 경험해 봤는데 Ich habe ja auch ganz vieles erfahren, Dinge des Glaubens. 근데 여러분 한 번도 그냥 평탄하게 된 적이 없습니다. Aber kein einziges Mal lief es gerade. 내가 원하는 대로 일이 잘 풀려나가고 이런 적이 없었습니다. Es gab keine Situation, in der die Dinge so verlaufen sind, wie ich es mir gewünscht habe. 시작은 해요. Ich fange an, 근데 과정에 들어가면 aber während wir anfangen und wir in den Prozess kommen, 이번에는 안 될 것 같은 거예요. sieht es wieder so aus, als würde es diesmal nicht funktionieren. 야, 하나님도 이거는 못 도와줄 것 같은 거예요. Selbst Gott kann hier nicht helfen. 예, 중간에 수많은 의심이나 걱정이나 염려가 찾아오는 겁니다. Und mittendrin haben wir viele Gedanken, viele Nöte und viele Schwierigkeiten. 근데 그걸 탁 뚫고 가잖아요. 마지막까지 가잖아요. Aber wenn man diesen Punkt überwindet und bis zum letzten Tag hingeht, 근데 여러분 너무 놀랍고 신기한 것은 was so erstaunlich und so wunderbar ist, 여러분 마지막에 가면 예수님이 반드시 살리는 겁니다. wenn wir am Ende ankommen, sehen wir, wie Jesus unbedingt auferweckt. 왜냐하면 이건 하나님의 뜻이니까. Weil das der Wille Gottes ist. 40절 Vers 40. 내 아버지의 뜻은 아들을 보고 믿는 자마다 영생을 얻는 이것이니 마지막 날에 내가 이를 다시 살리리라. Das ist aber der Wille dessen, der mich gesandt hat, dass jeder, der den Sohn sieht und an ihn glaubt, ewiges Leben hat. Und ich werde ihn auferwecken am letzten Tag. 여러분 마지막에 가면 일하시는 분은 예수님이라는 겁니다. Wenn wir am letzten Tag ankommen, ist der arbeitet, Jesus. 제가 그날 이효성 전도사 말을 듣고 Als ich am besagten Tag vom Missionar Lee gehört habe, 생각을 정말 많이 해봤습니다. da habe ich viel nachdenken müssen. 어떻게 하는 게 하나님 뜻일까? Was ist denn der Wille Gottes? 그 답이 뭐였냐 하면 Und die Antwort, 우리가 부끄러움을 당해도 끝까지 하나님을 의지하자. sie lautete, auch wenn es uns irgendwann ein Scham wird, wollen wir bis zuletzt auf Gott vertrauen. 그래가지고 우리가 그날 바로 진 목사님하고 김유진 목사를 알바니아로 보냈어요. Und an dem Tag haben wir direkt Pastor Chin und Pastor Andreas Kim nach Albanien gesandt. 진 목사님이나 김유진 목사님이 가서 뭐 사람들을 모집하고 이걸 잘해라고 보낸 게 아니고 Und wir haben nicht Pastor Chin und Pastor Kim dahin gesendet, damit sie dann Menschen sammeln können. 목사님 가서 이야기 좀 꼭 이효성 전도사한테 이야기를 해주십시오. Es ging darum, geht hin und sagt dem Missionar Lee, 이번에 우리가 4월달에 부활절 여기서 행사를 했는데 wir haben im April die Osterkonferenzen gehabt. 그때 우리 교회도 정말 불가능한 형편이었습니다. Und unsere Gemeinde, sie stand vor einer unmöglichen Lage. 근데 여러분 우리가 한 게 뭐였냐 하면 Und was haben wir getan? 하나님과 마음을 합쳤어요. Wir haben unsere Herzen mit Gottes Herz verbunden. 아니야 하나님 분명히 도우신다 그랬어. Nein, Gott hat gesagt, dass er unbedingt helfen wird. 형편을 보면 말도 안 되지만 Die Situation sagt was völlig anderes. 사무엘상 30장 말씀에 1. Samuel Kapitel 30. 하나님이 다윗에게 이야기하셨잖아요. Da sagt Gott zu David, 시글락이 불타고 아내를 뺏기고 자식을 뺏겼는데 Ziklag war verbrannt, ihre Frau und ihre Kinder wurden ihm weggenommen. 하나님 다윗에게 말씀하신 거예요. Gott sagt aber zu David, 다윗 일어나서 쫓아가라. David, du steh auf und folge ihnen nach. 네가 반드시 미치고 정령도로 찾으리니. Wenn du ihnen nachsetzt, wirst du sie erreichen und du wirst alles zurückerlangen. 여러분 형편은 잿더미지만 Und die Situation war, dass alles zu Ruhm und Asche wurde. 다윗은 하나님의 약속을 의지하고 달려나간 거예요. Aber David vertraute auf das Versprechen Gottes und ist vorangegangen. 여러분 우리가 그때 한 건 하나님의 약속을 믿는 것밖에 없었어요. Und was sie damals getan haben, ist einzig auf Gottes Versprechen zu vertrauen. 근데 정말 하나님이 우리 부활절 행사를 아름답게 마치게 해주신 겁니다. Und Gott hat die Osterkonferenzen so schön gemacht. 가장 걱정했던 게 물질이었는데 Und worum wir am meisten Sorgen hatten, war das Thema Geld. 물질도 하나님이 채워주셔가지고 오히려 돈이 남아버렸고 Und Gott hat uns alles Geld gegeben, sodass wir sogar übrig hatten. 그래 그 돈으로 우리가 게팅엔 가서 앞에 돌 깔아주고 그랬거든요. Und mit diesem Geld haben wir in Göttingen etliche Bauarbeiten gemacht. 진 목사님 알바니아 가면 꼭 이야기해 주십시오. Ich sagte, Pastor Chin, wenn du nach Albanien kommst, erzähle unbedingt davon.
이호성 전도사가 끝까지 하나님을 의지하도록 이야기 좀 해주십시오. und spreche zu ihm so, dass der Missionar Lee bis zum Ende auf Gott vertraut. 그러면 하나님 반드시 도우십니다. Und dann wird Gott helfen. 예, 가셨어요 그날. Und an dem Tag sind die beiden losgegangen. 수요일 날 이호성 김유진 목사하고 진 목사님 갔어요. Am Mittwoch sind Pastor Eugene Kim und Pastor Chin nach Albanien gegangen. 갔는데 여러분 어제 자기 전에 연락이 왔어요 알바니아에서. Und gestern, bevor ich ins Bett ging, habe ich eine Nachricht erhalten. 여러분 지금 몇 명 모인지 압니까? Wisst ihr, wie viele jetzt versammelt sind? 가서 이호성 전도사한테 하나님과 마음을 합치는 이야기를 계속했대요. Sie sind nach Albanien gegangen und haben die ganze Zeit dem Missionar Lee darüber geredet, wie er sein Herz mit Gott vereinen soll. 그리고 시간 되면 나가가지고 하나님 도우신다. Und wenn sie frei hatten, sind sie nach draußen gegangen, vertrauend darauf, dass Gott hilft. 여러분 진짜 여러분 그 사이에 참 많은 일이 일어난 거예요. Aber in der Zwischenzeit ist sehr vieles geschehen. 예, 지금 모인 사람이 한 15명 된대요. Jetzt seien ungefähr 15 Leute versammelt. 그 어제 연락이 왔는데 Gestern habe ich dann die Nachricht bekommen 알바니아 방송국에서 촬영을 하겠다는 거 이번에 우리를 von einer albanischen Redaktion, wollten sie über uns etwas aufnehmen. 한국까지 가서 Bis nach Korea wollen sie mitkommen. 그 기자가 2명이 가고 Also es sind 2 Journalisten 그 카메라맨 1명 가고 und ein Kameramann. 그 댄스팀 2명 또 자기들이 돈 대주겠다 하고 Und sie haben gesagt, dass sie für 2 Leute aus dem Tanzteam finanzieren wollen. 예 그게 내일 결정이 난대요. Also morgen wird entschieden, ob das so sein wird oder ob es gelassen wird. 그리고 또 문화부 차관을 또 만나게 됐다 하고 Und sie haben jemanden aus dem Kulturministerium getroffen. 또 알바니아에서 한국에 다녀온 대학교 총장인데 이분을 만났대요. Und es gibt einen Universitätspräsidenten, der war auch mal in Korea und ihm haben sie auch 그 getroffen. 이분이 우리 이야기를 듣더만 자기가 또 도와주겠다 그러고 Und der Uni-Präsident, als er von uns gehört hat, hat er seine Hilfe angeboten. 댄스를 가르쳐주는 가르쳐주는 사람이 있는데 Und es gibt einen Tanzlehrer 알바니아 티라나 시에서 일을 한대요. und er arbeitet bei der Stadt in Albanien, in Tirana. 자기가 꼭 한국에 가고 싶은데 Und er wollte unbedingt nach Korea gehen. 휴가를 냈는데 시에서 휴가를 안 주는 거예요. Und er hat um Urlaub beantragt, aber von der Stadt hat er keins bekommen. 그래서 진 목사님이 공문을 들고 알바니아 시에 직접 들어갔대요. Und deswegen ist Pastor Chin mit einem Dokument in den Rathaus hineingegangen. 이 사람 필요하다고. Und er habe da behauptet, wir brauchen diese Person. 어째 됐겠습니까? Was glaubt ihr, ist passiert? 시에서 허락을 해줬대. Von der Stadt haben sie es erlassen, 이 사람 갈 수 있게 휴가를 주고. haben ihnen Urlaub erstattet, sodass er gehen 이 kann. 사람 너무 기뻐서 또 자기 제자 1명을 또 데려가기로 했대요. Und der Tanzlehrer hat sich so gefreut, dass er einen seiner Schüler mitnimmt. 진짜 그 며칠 사이에 정말 하나님이 알바니아를 확 도와버리시는 거예요. In den paar Tagen hat Gott so viel Hilfe für Albanien gegeben. 진짜 그 소식을 들으니까 너무 감사한 겁니다. Und die ganzen Nachrichten haben mir Freude bereitet. 여러분 사도행전 16장 다시 돌아오겠습니다. Und lasst uns nochmal Apostelgeschichte lesen. 여러분 23절 Kapitel 16, Vers 23. 많이 친 후에 옥에 가두고 간수에게 분부하여 든든히 지키라 하니 Und nachdem sie ihnen viele Schläge gegeben hatten, warfen sie sie ins Gefängnis und geboten den Kerkermeister, sie sicher zu bewahren. 그가 이러한 영을 받아 죄를 깊은 옥에 가두고 그 발을 착고에 든든히 채웠더니 Dieser warf sie auf solchen Befehl hin ins innere Gefängnis und schloss ihre Füße in den Stock. 여러분 바울이 안 맞을 수 있었습니다. Paulus, er hätte diese Schläge nicht bekommen müssen. 예, 여러분 사도 바울은 안 갇힐 수도 있었습니다. Apostel Paulus, er hätte nicht ins Gefängnis gehen müssen. 잘못한 것도 없었고 Er hatte nichts falsch gemacht. 예, 안 갇힐 수 있었어요. Er musste nicht eingesperrt werden. 왜냐하면 여러분 사도 바울은 로마 시민권을 가지고 있었어요. Weil Apostel Paulus hat die römische Bürgerschaft. 예, 그 당시에 이제 가장 좋은 게 로마 시민권이거든요. Und damals die beste Bürgerschaft, die man haben konnte, war die römische. 내가 로마 시민이다 말 한마디만 하면 Er muss nur sagen, ich bin ein römischer Bürger, 바울을 감옥에 가둘 수가 없어요. und dann kann man ihn nicht ins Gefängnis stecken. 근데 바울이 그 얘기 안 하는 거예요. Aber Paulus hat diese Worte nicht gesagt. 마지막에 그 다음 날 바울이 그 이야기를 해요. Am nächsten Tag kommt es vor, wie er davon spricht. 이제 사람들이 바울을 감옥에서 딱 내보내 주려고 하니까 Als die Menschen Paulus aus dem Gefängnis schicken wollten. 그제서야 바울이 이야기를 하는 겁니다. Da sagt Paulus, 예, 35절 Vers 35, 날이 새매 상관들이 아전을 보내어 이 사람들을 놓으라 하니
Als es aber Tag wurde, sandten die Hauptleute die Gerichtsdiener mit dem Befehl, lass jene Leute frei. 간수가 이 말대로 바울에게 고하되 상관들이 사람들을 보내어 너희를 놓으라 하였으니 이제는 나가서 평안히 가라 하거늘. Da verkündete der Kerkermeister dem Paulus diese Worte. Die Hauptleute aber haben die Anweisung gesandt, dass man euch freilassen soll. So geht nun hinaus und zieht hin in Frieden. 바울이 이르되 로마 사람인 우리를 죄도 정치하냐고 공중 앞에서 때리고 옥에 가두었다가 이제는 가만히 우리를 내어 보내고자 하느냐. Paulus aber sprach zu ihnen, sie haben uns, die wir Römer sind, ohne Urteil öffentlich geschlagen und ins Gefängnis geworfen und jetzt schicken sie uns heimlich fort. 예, 그 다음 날 사도 바울을 감옥에서 내보내려고 하니까 Als er am nächsten Tag freigelassen wurde, 그제서야 바울이 무슨 이야기를 합니까? da erst sagt Paulus, was? 야, 나는 로마 사람이야. Ich bin ein Römer. 야, 너네들 내가 로마 사람인데도 재판도 안 하고 나를 때리고 감옥에 넣었지. Obwohl ich ein Römer bin, habt ihr kein Gericht gehabt und ihr habt mich geschlagen und ins Gefängnis geworfen. 그러니까 여러분, 이 유대인들이 얼마나 큰 잘못을 했습니까? Das heißt, die Juden haben eine große Sünde begangen. 예, 38절. Vers 38. 아전들이 이 말로 상관들에게 고하니 저희가 로마 사람이라 하는 말을 듣고 두려워하여 Da verkündigten die Gerichtsdiener diese Worte den Hauptleuten und diese fürchteten sich, als sie hörten, dass sie Römer seien. 와서 권하여 데리고 나가 성에서 떠나기를 청하니. Und sie kamen und redeten zu ihnen zu und führten sie hinaus und baten sie, die Stadt zu verlassen. 여러분, 바울은 감옥에 안 들어갈 수 있었습니다. Paulus hätte nicht ins Gefängnis gehen müssen, 잘못한 것도 없었기 때문에. weil er nichts falsch gemacht hat, 예, 로마 사람이었기 때문에. weil er ein Römer ist. 근데 바울은 감옥에 들어갔습니다. Aber Paulus ist ins Gefängnis gegangen. 여러분, 왜 죄도 없는 바울이 감옥에 들어갔습니까? Warum muss Paulus, der ohne Sünde ist, ins Gefängnis? 예, 바울은 이게 하나님의 뜻이라는 것을 믿었다는 거예요. Paulus hat daran geglaubt, dass das der Wille Gottes ist. 이 감옥에 나를 보내시는 분은 하나님이다. Der mich ins Gefängnis schickt, ist Gott. 왜 내게 이런 일이 일어난 줄 모르지만 Ich weiß zwar nicht, warum mir das passiert, 틀림없이 하나님의 뜻을 이루기 위해서 이렇게 하시는 거야. und es ist aber ohne Zweifel, dass Gott hierfür arbeitet. 그 믿음을 가지고 감옥에 들어간 거예요. Und mit diesem Glauben ist er ins Gefängnis gegangen. 여러분, 이 바울 한 사람에 의해서 Und durch diese Person Paulus, 하나님의 뜻을 믿는 이 한 사람을 통해서 durch die eine Person, der an das Versprechen Gottes 여러분 glaubt, 어떤 일이 일어나느냐? was passiert? 26절입니다. Vers 26. 이에 홀련히 큰 지진이 나서 옥터가 움직이고 문이 곧다 열리며 모든 사람의 매인 것이 다 벗어진지라. Da entstand plötzlich ein großes Erdbeben, sodass die Grundfesten des Gefängnisses erschüttert wurden und sogleich öffneten sich alle Türen und die Fesseln aller wurden gelöst. 여러분, 하나님의 뜻을 믿는 한 사람에 의해서 Durch eine Person, der auf das Versprechen Gottes vertraut, 문이 곧 다 열리고 da wurden die Türen geöffnet 예, 모든 사람의 매인 것이 다 벗어진지라. und die Fesseln aller wurden gelöst. 예, 그 안에 있는 사람들은 다 죄수들이잖아요. Es sind ja alles Gefangene, die dort sitzen. 죄를 지어서 묶여 있었단 말입니다. Sie waren gefesselt, weil sie gesündigt haben. 근데 그게 다 벗어진 거예요. Aber all ihre Fesseln wurden ihnen gelöst. 여러분, 그 안에 모든 죄인들이 어떻게 죄에서 벗어날 수 있었습니까? Wie konnten denn die Gefangenen von ihren Sünden befreit werden? 그들이 선을 행해서 벗어난 게 아니고 Nicht durch gute Taten, 바울의 믿음이었다는 겁니다. sondern durch den Glauben von Paulus. 여러분, 예수님도 십자가에 안 죽어도 되는 분입니다. Jesus ist auch einer, der hätte nicht am Kreuz sterben müssen. 예, 여기서 여러분 바울은 예수 그리스도를 의미하고 있습니다. Und Paulus steht hier an dieser Stelle für Jesus. 바울은 로마 사람이기 때문에 감옥에 안 들어가도 됩니다. Paulus ist ein Römer und deswegen muss er nicht ins Gefängnis gehen. 잘못한 것도 없습니다. Er hat auch nichts falsch getan. 근데 왜 들어갔느냐? Aber warum kommt er ins Gefängnis? 여러분, 예수님은 하나님의 아들이십니다. Jesus ist der Sohn Gottes. 아무 죄도 없으십니다. Er hat keine Sünde. 왜 십자가에 가셨습니까? Aber warum musste er ans Kreuz? 왜 맞았습니까? Warum wurde er geschlagen? 왜 십자가에 못이 박혀서 묶였습니까? Warum wurde er mit Nageln an den Kreuz genagelt? 예, 예수님은 하나님의 뜻을 믿었다는 거예요. Jesus hat auf das Versprechen Gottes vertraut. 내가 십자가에 못 박히는 것은 하나님의 뜻이다. Dass ich mit Nageln an dem Kreuz gehängt werde, ist der Wille Gottes. 여러분, 예수님의 하나님의 뜻을 믿음으로 말미암아서 Und aus dem Glauben an das Versprechen Gottes, 무슨 일이 일어났습니까? an den Willen Gottes, was ist 문이 passiert? 곧 다 열리며
Die Türen öffneten sich sogleich. 여러분 알바니아도 문이 열리고 있는 거예요. Und in Albanien ist es auch so, dass die Türen sich öffnen. 아 우리가 포기할 수 있었는데 Wir hätten aufgeben können, 하나님 의지해서 발을 디디고 나가니까 aber weil wir auf Gott vertrauen und einen Schritt gemacht haben, 세상에 방송국에서 한국까지 가서 이걸 촬영하겠다는 거예요. von einem Fernsehsender wollen sie bis nach Korea mitkommen, um aufzunehmen. 야 진짜 알바니아가 이거 변하겠다. Albanien wird sich verändern. 알바니아의 복음의 문이 열리겠구나. Die Türen des Evangeliums werden in Albanien geöffnet. 여러분 예수님이 십자가에서 하나님의 뜻을 받아들임으로 말미암아서 Und dadurch, dass Jesus den Willen Gottes am Kreuz angenommen hat, 여러분 우리 앞에 있는 모든 문이 다 열리고 da wurden alle Türen auch vor uns geöffnet, 여러분 이 세상의 모든 죄인들이 벗어났어요 안 벗어났어요? sodass alle Sünder dieser Welt befreit wurden, oder? 우리 다 죄인이었잖아요. Wir waren doch alle Sünder. 어떻게 벗어났습니까? Wie wurden wir 우린 befreit? 죄를 범했고 Wir haben gesündigt 예, 그 정죄 속에 gat혀 und 있었잖아요. wir waren gefangen in der Verdammnis. 후회하고 Wir haben es bereut, 뉘우치고 wir haben zurückgeschaut 예, 고통하고 und wir haben darunter gelitten. 벗어났습니까? 못 벗어났습니까? Und wurden wir befreit oder 예, nicht? 못 벗어났잖아요. Wir wurden nicht befreit. 우린 정죄 속에서 고통하고 있었어야 할 우린데 Wir sind eigentlich Menschen, die in dieser Verdammnis es schwer haben müssen. 예, 어떻게 벗어났습니까? Aber wie wurden wir befreit? 예수 그리스도의 믿음으로 말미암아 벗어났다는 거예요. Durch den Glauben Jesu Christi wurden wir befreit. 예, 오늘 제가 이야기를 좀 더 하도록 하겠습니다. Und bei dieser Stelle möchte ich in die Tiefe gehen. 아담과 하와가 죄를 범했잖아요. Adam und Eva haben gesündigt. 하나님의 말씀을 버리고 사단의 음성을 Sie 받아들였습니다. haben das Wort Gottes verworfen und haben die Stimme des Satans 예, angenommen. 그걸 죄라고 합니다. Das nennen wir die Sünde. 여러분 죄는 거짓말하고 도둑질하고 이런 걸 얘기하는 게 아니고요. Sünde bedeutet nicht zu lügen und Diebstahl zu begehen, 하나님의 말씀을 버려버린 그 상태, 그걸 가지고 죄라고 합니다. sondern den Zustand, in dem man das Wort Gottes verworfen hat, ist Sünde. 예, 그때 인간의 마음에 죄가 들어오게 되었고요. In dem Moment ist die Sünde in das Herz der Menschen reingekommen. 원래 인간의 마음에 죄가 없었는데 Die Menschen hatten keine Sünde im Herzen. 아담과 하와가 죄를 범하면서 Aber nachdem Adam und Eva gesündigt haben, 인간의 마음 안에 죄가 들어왔고 kam die Sünde in die Herzen der Menschen. 여러분 문제는 아담과 하와가 죄를 범한 게 이게 문제가 아니에요. Und es ist nicht ein Problem, dass Adam und Eva gesündigt haben. 여러분 문제는 바로 이겁니다. Das Problem ist, 예, 한 사람으로 말미암아 죄가 세상에 들어왔다는 겁니다. dass durch eine Person die Sünde in die Welt kam. 여러분 이 아담이 죄를 범함으로 말미암아서 Dadurch, dass Adam die Sünde begangen hat 여러분 우리 모든 인간은 아담의 후손이기 때문에 und da wir alle Nachfahren von Adam sind, 우리는 태어날 때부터 죄인으로 태어났다고 이야기를 하는 겁니다. und so sind wir von Geburt an in Sünde geboren, so steht es geschrieben. 예, 다시 말하면 우리가 죄를 지었기 때문에 죄인이 아니고 In anderen Worten haben wir nicht gesündigt und sind deswegen Sünder, 예, 우리가 이미 죄인으로 태어났기 때문에 죄를 짓는다 이 말입니다. sondern weil wir als Sünder in Sünde geboren sind wir Sünder. 예, 여러분 이거 이해 못하면 구원받기가 힘듭니다. Und wenn man das nicht versteht, ist es schwierig, gerettet zu werden. 여러분도 다 이해하셨을 줄 Ich 압니다. bin mir sicher, ihr habt es alle verstanden. 예, 이래서 아담으로부터 태어난 모든 사람은 죄인으로 태어나고요. Und so sind alle, die durch Adam geboren sind, als Sünder geboren. 자, 어떻게 우리가 어렵게 되느냐? Und wie wurden wir gerecht? 자, 이거는 여러분 모세가 이스라엘 백성들을 애굽에서 건져내는 장면입니다. Hier sehen wir das Bild, wie Moses die Israeliten aus Ägypten rettet. 자, 430년 동안 애굽에서 종노릇을 하고 있었는데 430 Jahre haben sie als Diener für Ägypten gedient. 예, 바로가 이스라엘 백성들을 애굽에서 건져냈어요. Und der Pharao hat dann die Israeliten aus Ägypten freigelassen. 그리고 가나안 땅으로 가는 여정입니다. Und hier befinden sie sich auf dem Weg nach Kanaan. 예. 이 이스라엘 백성들 숫자가 한 200만 명이 되는 겁니다. Und sie sind um die 2 Millionen. 예, 엄청난 백성들을 데리고 가나안으로 가는 길이에요. Und 2 Millionen sind auf jeden Fall viel großes Volk und sie gehen nach Kanaan. 예, 여기 보면 여러분 여기가 이제 시나이 반도인데요. Und wir sehen hier eine 시나이. Karte. 예, 시내산이라고 여기 있습니다. Sinai, das ist der Berg Sinai. 예, 하나님이 어느 날 모세를 이 산으로 부르셨습니다. Eines Tages hat Gott Mose auf dem Berg gerufen. 여러분 잘 아는 것처럼 그 산 꼭대기에서 하나님이 십계명 두 돌판을 주신 거예요. Und wie ihr die Geschichte kennt, auf dem Berg Sinai hat Gott dem Mose 2 Steintafeln gegeben. 네.
이 십계명이죠. Und das sind die 10 Gebote. 그 다음에 하나님 모세에게 이제 뭘 하셨냐 하면 Und was hat Gott danach getan? 하늘에 있는 성막을 모세에게 보여주죠. Gott hat Mose den Altar des Himmels 예, gezeigt. 40일 동안 모세는 하늘 그 시내산에 있으면서 In den 40 Tagen, in der Mose auf dem Berg Sinai war. 여러분 우리 옆에 있는 거죠 이거 Wir haben ja nebenan 예, 번제단, 떡상, die Bundeslade, der Schaubrottisch 또 향단, und der Räucheraltar 예, 등대 und der Leuchter 그리고 이제 법궤. und die Bundeslade. 예, 하나님이 모세에게 하늘나라에 있는 성전을 그대로 보여주신 거예요. Gott hat den Tempel im Himmel dem Mose gezeigt. 여러분 하나님이 여기서 이제 우리 인간들에게 법을 주셨잖아요. Und Gott hat ja an dem Punkt Gesetze dem Menschen erlassen. 그 다음에 바로 하나님의 하늘의 성전을 보여주신 거예요. Und genau danach hat Gott ihm den Tempel des Himmels gezeigt. 왜냐? Warum? 여러분 집을 지을 때 Wenn wir ein Haus bauen, 방도 만들고 da brauchen wir Zimmer 부엌도 und 만들고 wir brauchen die Küche 예, 화장실도 만들고 und wir bauen eine Toilette 샤워장도 만들고 und das Bad, 그렇죠? oder? 화장실 왜 만듭니까? Und wozu brauchen wir die Toilette? 예, 우리가 먹으면 또 내보내야 돼, 안 내보내야 돼? Wenn wir etwas essen, dann muss es wieder raus. 예, 먹기만 해서 됩니까? Also nur vom Essen reicht es ja nicht. 예, 먹고 내보내야 되잖아요. Was wir essen, muss auch rausgelassen 여러분 werden. 하나님이 왜 법을 주시면서 Warum hat denn Gott die Gesetze gegeben 예, 그 다음에 왜 이걸 만들으라고 하셨냐 하면 und danach gesagt, die Dinge zu bauen? 하나님은 우리 인간이 법을 지키지 못하는 것을 알고 계셨다는 겁니다. Gott wusste, dass die Menschen die Gesetze nicht einhalten 예, würden. 그래서 법을 어겼을 때 Und wenn man diese Gesetze verstößt, 예, 이 죄를 씻기 위해서 이 땅에다가 제단을 만들으라고 하신 겁니다. um dann die Sünden reinzuwaschen, sollen dann diese Stiftshütte auf der Erde gebaut werden. 예, 여러분 그래서 모세가 땅에 만든 성막입니다. Und so hat Mose auf der Erde diese Stiftshütte nachgebaut. 근데 여러분 이 성막은 진짜는 어디에 있습니까? Aber wo befindet sich denn die echte Stiftshütte? 여러분 진짜 성막은 땅에 있는 게 아니고 하늘에 있는 겁니다. Sie befindet sich nicht auf der Erde, sondern im Himmel. 히브리서 8장입니다. Hebräer Kapitel 8, 5절 Vers 5. 저희가 섬기는 것은 하늘에 있는 것의 모형과 그림자라. 모세가 장막을 지으려 할 때 지시하심을 얻은 것 같으니 가라사대 삼가 모든 것을 산에서 네게 보이던 본을 쫓아 지으라 하셨느니라. Diese dienen einem Abbild und Schatten des Himmlischen gemäß der göttlichen Weisung, die Mose erhielt, als er die Stiftshütte anfertigen sollte. Achte darauf, heißt es nämlich, dass du alles nach dem Vorbild machst, das dir auf dem Berg gezeigt worden ist. 예, 여러분 하나님은 그 산에서 모세에게 법만 주신 게 아니고요. Gott hat dem Mose nicht nur Gesetze gegeben. 예, 이 법을 지킬 수 없는 것을 하나님 알고 계셨기 때문에 Und weil Gott wusste, dass die Gesetze gebrochen werden, 그럼 죄를 범했을 때 und wenn man eine Sünde begeht, 어떻게 해야 됩니까? für den Fall, was soll man tun? 죄를 씻을 수 있는 성막을 주셨다는 겁니다. Er hat ihnen eine Stiftshütte gegeben, wodurch man die Sünde reingewaschen bekommt. 그러니까 이 성막에 나와서 죄를 씻으라는 거예요. Und man soll zur Stiftshütte kommen und dort die Sünden reinwaschen. 그래서 모세가 이 땅에다가 하늘에서 본 걸 그대로 이 땅에 만들었다는 겁니다. Und was Mose im Himmelbild gesehen hat, hat er genau auf der Erde nachgebaut. 자, 그때부터 이스라엘 백성들이 죄를 범할 때마다 Und wenn ab dem Punkt die Israeliten gesündigt haben, 예, 양을 끌고 오는 거예요. kommen sie dann mit einem Schaf. 예, 양을 끌고 와가지고 재단 옆에서 양의 머리에다 안수를 하고 Und man wird die Hände auf den Kopf des Lammes tun 이 양을 이래 끌고 오는 겁니다. und mit dem Lamm kommt man 양을 끌고 와서 양의 머리에 안수를 하고 und man tut die Handauflegung auf den Kopf des Lammes. 여러분 왜 안수를 합니까? Und warum tut man die Handauflegung? 예, 안수를 할 때 죄가 양에게로 넘어가는 겁니다. Während der Handauflegung geht die Sünde auf das Lamm über. 예, 그리고 나서 이 양을 죽이는 거예요. Und danach wird das Lamm geschlachtet. 예, 이 양이 피를 흘리고 죽으면 그 피가 우리 죄를 씻어 준다는 겁니다. Nachdem das Lamm Blut vergossen hat, werden unsere Sünden reingewaschen. 예, 여러분 이게 속죄 제사입니다. Und das ist die Opfergabe. 근데 이제 문제가 뭐냐 하면 Und das Problem ist, 여러분 이렇게 죄를 지을 때마다 양을 끌고 오는 게 이것으로 우리 죄를 다 씻을 수 없다는 거예요. mit dieser Methode jedes Mal, wenn ich sündige, ein Lamm heranzubringen, dadurch können wir unsere Sünden nicht reinwaschen. 자, 히브리서 10장입니다. Hebräer Kapitel 10, 10장 1절입니다. Vers 1.
율법은 장차 오는 좋은 일의 그림자요 참 형상이 아니므로 해마다 늘 드리는 바 같은 제사로 나오는 자들을 언제든지 온전케 할 수 없느니라. Denn weil das Gesetz nur einen Schatten der zukünftigen Heilsgüter hat, nicht die Gestalt der Dinge selbst, so kann es auch mit dem gleichen alljährlichen Opfern, die man immer wieder darbringt, die Hinzutretenden niemals zur Vollendung bringen. 여기 이게 무슨 말이냐 하면 Was bedeutet es? 죄를 지을 때마다 양을 끌고 오는 거예요. Jedes Mal, wenn wir sündigen, brauchen wir ein Lamm. 하지만 우리가 짓는 죄가 얼마나 많습니까? Aber wir haben so viele Sünden, die wir begehen, 여러분 안 그래요? oder? 양. Jan, 하루에 너는 양이 몇 마리 필요할 거야? wie viele Lämmer brauchst du? 말하지 마. Musst du mir gar nicht erzählen. 여러분 몇 마리 필요합니까, 여러분? Wie viele Lämmer brauchen wir? 오한나 몇 마리 필요해? Anna O. 엄청나게 필요할 거예요. Ich glaube, sie braucht ganz viele. 그러니까 매일매일 드리는 이 제사 가지고 안 되기 때문에 Und weil wir mit den täglichen Opfergaben nicht alles decken, 오늘 레위기 16장에서 읽은 게 뭐였냐 하면 haben wir in 3. Mose 16 gelesen, 대속죄 제사입니다. die große Versöhnung. 예. 1년 동안 지었는 죄를 한꺼번에 속하는 겁니다. Ein Tag, an der die Sünde für ein Jahr reingewaschen wird. 여러분 근데 양의 머리에 모든 백성들이 안수를 할 수 없잖아요. Und auf den Kopf des Lammes können ja nicht das ganze Volk die Handauflegung machen, 그래서 대표가 안수를 합니다. sodass ein Stellvertreter die Handauflegung tut. 대표가 이제 대제사장인데 Und der Stellvertreter ist der Hohepriester. 예, 그 당시에 대제사장은 아론이었습니다. Und der damalige Hohepriester war Aaron. 그래서 여러분 아론이 이 염소의 머리에 안수를 하면서 Und wenn Aaron die Handauflegung auf das Lamm tut, 예, 아론이 안수를 하지만 ist es zwar die Person Aaron, 이스라엘 백성들의 모든 죄가 이 양에게로 넘어간다는 겁니다. aber die Sünde der ganzen Israeliten geht dann auf das Lamm über. 예, 그게 레위기 16장입니다. Und das ist 3. Mose Kapitel 16. 16장 21절 보십시오. 3. Mose Kapitel 16, Vers 26. 아론은 두 손으로 산 염소의 머리에 안수하여 이스라엘 자손의 모든 불의와 그 범한 모든 죄를 고하고 그 죄를 염소의 머리에 두어. Und Aaron soll die Hände auf das Lamm tun und für ganz 21. Und Aaron soll seine beiden Hände auf den Kopf des lebendigen Bockes stützen und über ihm alle Schuld der Kinder Israels und alle ihre Übertretungen in allen ihren Sünden bekennen. 예, 여러분 대속죄 제사는 이스라엘 그 많은 사람들이 다 한꺼번에 안수를 할 수 없기 때문에 Am Tag der großen Versöhnung können ja nicht alle Israeliten kommen und die Handauflegung tun. 대표로 안수를 합니다. Deswegen er stellvertretend die Handauflegung tut. 예, 대제사장이 안수하지만 Es ist zwar der Hohepriester, 실제로 죄는 이스라엘 백성들의 지난 1년의 죄가 다 넘어가는 겁니다. und tatsächlich wird aber die ganze Sünde der Israeliten für das letzte eine Jahr auf das Lamm übertragen. 그래서 이 염소를 죽여서 우리 죄를 씻는 거예요. Deswegen das Lamm geschlachtet wird und für die Sünden geopfert wird. 예, 34절입니다. Vers 34. 이는 너의 영원히 지킬 규례라. 이스라엘 자손의 모든 죄를 위하여 1년 1차 속죄할 것이니라. Das soll euch eine ewige Ordnung sein, dass ihr für die Kinder Israels einmal im Jahr Sühnung erwirkt wegen aller ihrer Sünden, und man machte es so, wie der Herr es Mose geboten hatte. 예, 1년에 한 번씩 이렇게 하라는 겁니다. Das soll einmal im Jahr. 자, 여기서 이제 히브리서 10장 1절이 말하는 게 바로 이걸 이야기하는 겁니다. Und im Hebräer 10 wird genau darüber geredet. 해마다 늘 드리는 바 같은 제사로는 나아오는 자들을 언제든지 온전케 할 수 없느니라. Und man kann nicht jedes Jahr durch die Menschen alle reinigen. 예, 여러분 지금 해마다 늘 드리는 이 제사는 성경의 그림자라고 했습니다. Und diese jährliche Opfergabe ist der Schatten des Wahren. 예, 참 형상이 아니고 Das ist nicht das wahre Bild, 그림자라는 겁니다. sondern ist ein Schatten. 예, 바로 예수 그리스도의 그림자라는 말입니다. Ein Schatten von Jesus Christus. 여러분 해마다 드리는 이 제사, Ein Opfer, das alljährlich stattfindet. 여러분 이 제사도 우리 죄를 언제든지 온전케 할 수 없다는 거예요. Selbst dieses Opfer kann nicht unsere Sünden alle Zeit reinigen, 또 죄를 범하니까요. weil wir wieder sündigen. 여러분 우리 인간이 죄책감을 가지게 되면 Wenn der Mensch
schlechtes Gewissen hat, 죄를 짓는 게 문제가 아니고요. dann ist es nicht das Problem, dass wir sündigen, 죄를 짓고 난 뒤에 우리 속에 정죄가 찾아옵니다. sondern nachdem wir gesündigt haben, haben wir die Verdammnis. 아, 내가 죄를 지었구나. Ich habe gesündigt 아, 내가 잘못했구나. und ich habe etwas falsch gemacht. 여러분, 이게 문제라는 거예요. Das ist das Problem. 왜냐하면 우리 속에 정죄를 가지게 되면 Denn wenn wir in uns Verdammnis haben, 하나님 앞에 담대하게 나갈 수가 없습니다. dann können wir nicht mutig vor Gott treten. 주춤하게 된다는 거예요. Und wir zögern. 여러분, 자식이 아버지 앞에 담대하게 못 나가는 거예요. Und das Kind kann nicht mehr mutig vor dem Vater stehen, 주춤하는 겁니다. weil es zögert. 나가려고 하다가도 Es möchte raus 아유, 내가 어제 이런 잘못을 했 und denkt sich, oh nein, aber gestern habe ich so eine Sünde begangen. 하나님 앞에 담대하게 못 나가는 거예요. Und man kann nicht mehr mutig vor Gott treten. 그래서 여러분, 이 제사도 해마다 드리는 이 제사도 하나님 앞에 언제든지 온전하게 만들어주지 못한다는 겁니다. Und deswegen kann auch mit den gleichen alljährlichen Opfern nicht jederzeit vor Gott mutig vortreten. 근데 성경에서는 이걸 그림자라고 이야기하고 있습니다. Und in der Bibel wird das als Schatten benannt. 여러분, 골로새서 한번 더 봅니다. Lasst uns Kolosser lesen. 골로새서 2장 Kolosserbrief Kapitel 2, 16절. Vers 16. 그러므로 먹고 마시는 것과 절기나 월삭이나 안식일을 인하여 누구든지 너희를 평론하지 못하게 하라. So lasst euch von niemand richten wegen Speise oder Trank oder wegen bestimmter Feiertage oder Neumondfeste oder Sabbate, 이것들은 장래일의 그림자이나 몸은 그리스도의 것이니라. die doch nur ein Schatten der Dinge sind, die kommen sollen, wovon aber der Christus das Wesen hat. 여러분, 여기 몸이 있고 그림자가 있습니다. Also hier haben wir ein Wesen und ein Schatten. 몸은 그리스도를 말합니다. Und der Wesen steht für Jesus Christus. 예, 그림자는 매일매일 드리는 제사, 해마다 드리는 제사를 이야기하고 있습니다. Und mit dem Schatten ist gemeint die alljährlichen Opfern und die wir auch täglich geben. 사진 신부입니다. Es nennt sich Fotobraut. 여러분, 픽처 브라이드 많이 들었죠? Picture Bride, Fotobraut, habt ihr schon mal davon gehört? 제가 하와이 살면서 어느 날 이 소식, 이 이야기를 듣게 됐어요. Als ich in Hawaii lebte, habe ich einmal diese Geschichte gehört. 여러분, 하와이는 원래 왕국이었습니다. Hawaii war eigentlich ein Königreich. 지금은 이제 미국에 속해 있는데, Mittlerweile gehört es zu den USA. 이 하와이는 원래 왕국이었는데, Also Hawaii war eigentlich ein Königreich. 지금은 이제 미국의 하나의 주가 된 거죠. Aber heute ist sie ein Staat in den USA. 이제 미국이 이제 야비하게 뺏은 거예요. Und es war eine sehr hinterlistige Diebstahl. 예, 하와이는 이 사탕수수가 많이 재배가 되는 곳이에요. Und in Hawaii wird ganz viel Zuckerrohr geerntet. 그래가지고 미국에서 이제 어떻게 했냐 하면 이 사탕수수를 재배를 많이 하도록 만들었어요. Und deswegen hat es der Staat in Hawaii gesagt, dass man viele Rohrzucker anlegen soll. 그럼 이걸 가지고 이제 미국에 파는 거예요. Und dann wird das Rohrzucker in den USA verhandelt. 근데 이제 세금을 안 받겠다는 겁니다. Aber sie haben gesagt, sie werden davon keine Steuer nehmen. 예, 왜냐하면 그 당시에 이제 미국하고 이제 일본하고 전쟁이 있었잖아요. 2차 대전 때. Und es gab ja den Zweiten Weltkrieg und da gab es ja einen Krieg zwischen den Hawaii. 이 하와이가 태평양 가운데 있기 때문에 Und weil sich das Land inmitten von den Ozeanien befindet, 군사적으로 엄청 중요한 위치예요. in der Pazifik befindet, waren sie für das Militär in einem sehr wichtigen Gebiet. 우리가 여기에다가 그 대신에 우리 부대를 여기에다가 설치를 하자, 만들자. Und sie haben dann geplant, einen Militärstandort in Hawaii zu bauen. 그 해군 부대를 그 진주만이라는 곳에다가 해군 부대를 주둔을 했어요. Und man hat quasi ein Lager für die in Pearl Harbor für das Militär auf dem See auf jeden Fall gebaut. 그래서 부대를 거기다 주둔하는 대가로 이제 사탕수수를 세금을 안 받기로 했어요. Und dadurch, dass sie dort ein Militärlager aufgebaut haben, haben sie die Steuer für das Rohrzucker quasi fallen lassen. 그러니까 세금을 안 내고 이제 미국에 팔 수 있으니까 Und weil man ohne Steuer zu bezahlen in Amerika verkaufen kann, 이 하와이 사람들이 전부 다 이제 사탕수수를 재배하기 시작했어요. und deswegen haben sie dann alle angefangen, ganz viel Rohrzucker anzubauen. 그래서 이제 미국에 잘 팔다가 Und der Handel lief sehr gut zwischen den 돈을 USA. 엄청 벌어들였죠. Also es hat ihnen ganz viel Geld eingebracht. 어느 날 이제 미국이 본색을 드러낸 거예요. Aber dann hat USA eines Tages ihr wahres Gesicht gezeigt. 관세를 엄청나게 높여버린 거예요. Sie haben plötzlich ganz hohe Steuern 예, angesagt. 지금도 요즘에 여러분 트럼프가 그렇게 하고 있잖아요. Und das passiert ja heutzutage auch mit Trump. 그게 이제 하와이가 사탕수수를 팔지를 못하는 겁니다. Und so konnte Hawaii nicht länger die Rohrzucker 그럼 verkaufen. 이제 망하는 거예요, 하와이는. Aber ohne diesen Handel wird Hawaii 예, untergehen. 그렇게 해가지고 이제 하와이를
뭐예요? 미국의 하나의 주로 만들어 버렸어요. Und auf diese Weise hat man Hawaii zu einem Staat der USA gemacht. 근데 여러분 이 사탕수수 이 농사가 이게 엄청나게 힘든 농사예요. Und Rohrzuckeranbau ist ein unglaublich schwieriger Anbau. 그래서 제일 처음에 이제 중국 사람들을 아시안들을 데려와 가지고 이제 농사를 시켰어요. Und zu Beginn hat man Asiaten, vor allem Chinesen, herangebracht, um die Landwirtschaft zu betreiben. 미국 백인들은 힘든 거 안 하려고 하니까 Weil die weißen Menschen keine schwierigen Aufgaben machen wollten, 아시안들을 데려오자. haben sie dann gesagt, wir wollen Asiaten 그 herbringen 중국에서 데려왔어요. aus China. 근데 너무 힘드니까 사람들이 자꾸 떠나가는 거예요. Aber die Arbeit war so belastend, dass die Menschen immer wieder gegangen sind. 그다음 일본에서도 데려왔어요. Dann haben sie von Japan Menschen geholt. 그 다음에도 그래도 안 되니까 한국에서 이제 데려온 거예요. Dort hat es auch nicht geklappt, weswegen sie auch Koreaner hergeholt haben. 예, 여러분 그 당시 월급이 한 달에 15달러였어요. Und damaliger Monatsgehalt war $15. 근데 한국 사람들은 그때가 이제 1900년도 초인데 Und da war Korea noch in den ersten 20. Jahrhundert. 한국이 너무너무 가난할 때였어요. Und Korea war unglaublich arm. 그 미국 가면 잘 살 수 있다는 말을 듣고 Und irgendwoher haben sie gehört, dass man es in den USA gut hat, 많은 젊은이들이 이제 지원을 한 거예요. dass viele junge Menschen sich dafür beworben haben. 이게 이제 한국 남자들이에요. Hier haben wir im Bild ganz viele koreanische Männer. 와서 이제 일을 해보니까 Und als sie dann hingegangen sind, um zu arbeiten, 이 사탕수수 농장이 너무너무 힘든 겁니다. war es so schwer, auf dem Zuckerrohrfeld zu arbeiten. 하루에 10시간씩 일을 해요. 땡볕에서. Unter der heißen Sonne müssen sie 10 Stunden arbeiten. 저도 하와이 살아봤는데 Ich habe ja auch in Hawaii gelebt. 하와이가 덥거든요. Und Hawaii ist sehr heiß. 그 사탕수수가 이게 뭐예요? 이 날카롭기 때문에 두꺼운 옷을 입고 일을 해야 돼요. Und die Rohrzucker, die Röhre sind sehr scharf, weswegen man dickes anziehen muss. 그러니까 너무 너무 힘든 거예요. Deswegen ist es noch anstrengender. 근데 이제 문제는 결혼을 못 하니까. Und das Problem ist, dass sie auch nicht heiraten können. 그 당시 이제 그 하와이 법에 한국 사람들은 하와이안들하고 결혼할 수 없다고 돼 있었어요. Und im damaligen Gesetz hieß es so, dass die Koreaner mit Menschen aus Hawaii nicht heiraten können. 예, 미국 사람하고 백인들하고 결혼할 수 없고. Zum Beispiel konnten auch die Menschen aus den USA auch nicht mit den Menschen in den USA 그러니까 konnten sie heiraten. 남자들이 소망이 없는 겁니다. Weswegen es keine Hoffnung für die Männer gab. 그 이제 일 마치면 매일 가서 도박하고 술 마시고 이러는 거예요. Und nach der Arbeit, was sie taten, war ihr Geld zu verpachten mit Spielen und zu trinken. 그러니까 이제 그 다음 날 일하러 안 나오는 겁니다. Und dann kommen sie nicht zur Arbeit, wenn es am 그래서- nächsten Tag ist. 이 사람들이 생각하다가 이 농장주들이 생각하다가 결혼을 시켜주자. Und die Feldbesitzer haben sich dann eine Idee ausgedacht, und zwar die Leute zu verheiraten. 그래서 한국 여자들을 데려오면 비자를 주기로 했어요. Und deswegen haben sie ausgemacht, wenn sie koreanische Frauen herbringen, geben sie ein Visum aus. 근데 여러분 그 당시에는 뭐 비행기가 없잖아요. Aber damals gab es keine Flugzeuge. 어떻게 데려왔느냐 하면 Und wie hat man die Frauen hergebracht? 아내를 구하러 한국까지 갈 수가 없단 말입니다. Sie können nicht den langen Weg bis nach Korea, um sich eine Frau zu suchen. 이제 남자들이 사진을 찍어가지고 그 사진을 한국에 보내는 거예요. Das heißt, die Männer haben ein Bild von sich gemacht und die Bilder haben sie nach Korea geschickt. 그러면 동네 이제 중매쟁이들이 있어요. Und es gibt dann so Händler, 이 중매쟁이들이 사진을 들고 다니면서 여자들한테 이제 소개를 하는 거예요. Vermittler, die haben dann mit diesen Bildern die Bilder den Frauen vorgestellt. 그 여자들이 미국 간다 그러니까 좋아가지고 Und wenn Frauen hören, dass sie nach Amerika gehen können, 예, sind sie, 지금도 그렇지만 미국 하면 한국 사람들은 좋은 이미지를 갖고 있거든요. auch heute ist es so, weil Amerika ein sehr gutes Bild hat. Damals haben sie sich auch gefreut. 여자들이 사진을 보고 선택을 하는 거예요. Das heißt, die Frauen haben aufgrund der Bilder ihre Entscheidung getroffen. 이 사진 한 장만 들고 Und mit diesem einen Bild 배를 타고 하와이까지 가는 거예요. steigen sie auf ein Schiff und fahren nach Hawaii. 이 여자들을 사진 신부라 그래요. Und so nennt man sie Fotobraut. 그러면 이제 여자들이 배를 타고 한 10일 정도 걸린답니다. Und mit dem Schiff dauert es circa 10 Tage. 예, 그것도 3등석에 타가지고 Und sie gehen dann Economy. in die dritte, also in den Economy. 원래 거기는 3등석은 짐승들 타는 데래요. Also Economy war eigentlich ein Bereich, wo die Tiere waren. 열흘 동안 거기서 나오지도 못하고 그 안에 있는데요. Und 10 Tage können sie dort nicht mehr raus und müssen da
그래가지고 bleiben. 이 여자들도 사진 하나만 들고 이제 오는 거예요. Und sie haben nur dieses eine Foto und gehen damit den Landweg. 그 사진을 들고 딱 도착을 했는데 Sie kommen mit diesem Foto an 이제 문제는 뭐냐 하면 und das Problem, 남자들이 사진을 보낼 때 자기 젊을 때 사진을 다 보낸 거예요. alle Männer haben ein Bild geschickt, wo sie noch jünger waren. 나이가 한 40, 50 된 사람들도 Selbst Männer, die 40 oder 50 waren, 20살 때 사진 보내고 haben Bilder von ihren 20ern geschickt. 그 젊을 때 사진을 들고 여자들이 왔는데 Und die Frauen kommen mit den Bildern aus ihrer Jugend 도착해 보니까 너무 나이가 많은 겁니다. und sie kommen an und sehen diese alten Männer. 돌아갈 수 있습니까? Aber sie können nicht wieder zurück, oder? 결국 못 돌아가고 그래서 결혼을 하는 거예요. Und sie können nicht zurück und heiraten. 결혼해가지고 이제 자식 넣고 Und sie haben eine Familie mit Kindern. 여러분 사진을 들고 이제 여기까지 하와이까지 오는데 Sie kommen mit diesem Foto bis nach Hawaii. 이 여자들도 자기 사진을 남자들한테 보내줘요. Und auch die Frauen schicken ihr Bild zu den Männern. 그러면 남자들은 이제 선택받은 사람들이잖아요. Und die Männer, die ein Foto bekommen, wurden quasi auserwählt. 그럼 사진을 가지고 기다리는 거예요. Und mit diesem Foto warten sie. 하루 종일 일을 하고는 Sie arbeiten den ganzen Tag. 집에 와서 사진 다 꺼내보고 Und dann gehen sie nach Hause und schauen sich das Bild an. 웃는 거예요. Und dann lächeln sie. 사진 꺼내놓고 보고 기다리는 거예요. Aber damals haben sie dieses Foto rausgezückt und darauf gewartet, dass sie kommt. 여러분 이 사진을 가지고 있으면 Und wenn man dieses Foto hat, 여러분 조금 있으면 진짜가 옵니까 안 옵니까? dann kommt ja die Ware, oder? 열흘 지나면 배 타고 진짜 아내가 오는 거예요. Nach 10 Tagen kommt die Frau mit dem Schiff. 양의 머리 안수하잖아요. Und man macht ja die Handauflegung auf den Kopf des Lammes. 제사장이 양의 머리 안수하는데 Es ist der Priester, der die Handauflegung tut. 여러분 이건 그림자라는 겁니다. Aber das ist auch ein Schatten. 잠시 뒤에 진짜 양이신 예수님이 오는 거예요. Und in Kürze wird das wahre Wesen Jesus kommen. 여러분 그래서 양에게 안수를 해서 양을 죽여서 우리 죄를 씻는 것은 온전한 제사가 아니라는 겁니다. Das heißt, den Lamm die Handauflegung zu geben, es zu opfern und dadurch unsere Sünden reinzuwaschen, ist nicht das Wahre. 여러분 이 땅에 만든 성막은 Und die Stiftshütte auf der Erde. 하늘에 있는 것의 그림자라고 했잖아요. Es heißt ja, es ist ein Schatten von dem des Himmels. 여러분 이 양은 바로 예수 그리스도의 그림자라는 겁니다. Und das Lamm ist auch ein Schatten von Jesus Christus. 마치 사진 신부 같은 거예요. So wie eine Fotobraut. 여러분 이 양은 우리의 죄를 영원히 씻어주지를 못해요. Und das Lamm kann nicht für Ewigkeiten unsere Sünden reinwaschen. 하지만 왜 하나님이 이렇게 하셨냐 하면 Aber warum hat es Gott 이 zugelassen? 그림자라는 겁니다. Weil es ein Schatten ist. 장차 올 참 형상 그걸 이야기해 주는 거예요. Ein Schatten der zukünftigen Güter, genau darum geht's. 얼마 뒤에 참된 하나님의 어린 양이 이 세상에 올 거다. Nach einer Zeit wird das wahre Wesen, das wahre Lamm, und zwar Jesus Christus, zur Erde kommen. 그 하나님의 어린 양은 이 세상에 있는 모든 죄를 한꺼번에 다 짊어질 거다. Und das Lamm Gottes wird die ganze Sünde der Welt auf einem Mal auf sich nehmen. 여러분 이 양은 우리의 모든 죄를 다 짊어질 수가 없습니다. Und dieses Lamm kann nicht alle unsere Sünden auf sich nehmen. 그래서 죄를 지을 때마다 또 양을 죽여야 되는 겁니다. Deswegen wir jedes Mal, wenn wir wieder sündigen, ein Lamm opfern. 하지만 참된 하나님의 어린 양이 이 땅에 Aber 오면 wenn das wahre Wesen, Lamm Gottes, zur Erde kommt, 이 하나님의 어린 양은 이 세상에 있는 모든 죄를 그 등에 짊어질 거다. so wird das Lamm Gottes die ganze Sünde der Welt auf sich nehmen 그리고 십자가에서 죽을 거라. und wird dann am Kreuz sterben. 여러분 요한복음 1장 보겠습니다. Lasst uns Johannes Kapitel 1 lesen. 요한복음 1장 Johannes Kapitel 1, 28절. Vers 28. 이 일은 요한의 세례 주던 곳 요단강 건너편 베다니에서 된 일이니라. Dies geschah in Bethabara jenseits des Jordan, wo Johannes taufte. 이튿날 요한이 예수께서 자기에게 나오심을 보고 가로되 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. Am folgenden Tag sieht Johannes Jesus auf sich zukommen und spricht, siehe, das Lamm Gottes, das die Sünde der Welt hinwegnimmt. 여러분 구약의 양은 그림자였습니다. Das Lamm im Alten Testament ist ein Schatten. 죄인이 그 머리에 안수하고 제사장이 안수했던 이 양은 그림자였습니다. Der Sünder macht die Handauflegung auf den Kopf des Lammes und das war alles ein Schatten. 여러분 진짜 양은 뭐였습니까? Wer ist denn das Wahre? 몸은 그리스도라는 거예요. Es ist Jesus Christus.
예, 진짜는 바로 예수 그리스도를 이야기하는 겁니다. Das Wahre ist Jesus Christus. 예수님이 이 땅에 오셔서 Jesus kam auf die Erde 그 몸에 이 세상의 모든 죄를 지고 가셨다는 und hat 거예요. auf seinen Körper die ganze Sünde der Welt auf sich genommen. 왜요? Warum? 우리를 영원히 온전케 하려. Um uns für die Ewigkeit gerecht zu machen. 한 번의 죽음으로 Vollkommen zu machen durch einen Tod, 우리의 죄를 영원히 씻기 위해서 um unsere Sünden für die Ewigkeit reinzuwaschen, 예수님이 땅에 오셨다는 거예요. kam Jesus auf die Welt 그리고 그 등에 그 몸에 우리의 죄를 다 짊어지셨고 und hat auf seinen Rücken alle Sünde genommen. 예. 마태복음 3장에 보면 세례 요한이 예수님의 머리에 안수하는 이야기가 나옵니다. In Matthäus 3 können wir lesen, dass der Täufer Johannes die Handauflegung auf Jesus macht. 여러분 세례 요한은 구약의 마지막 대제사장이었습니다. Und der Täufer Johannes ist der letzte Hohepriester im Alten Testament. 예, 이 세상의 대표라고 이야기하고 있습니다. Und man spricht von dem Stellvertreter der Welt. 예, 이 요한이 세상의 대표로서 예수님의 머리에다가 안수를 하는 겁니다. Und als Stellvertreter der Erde hat Johannes die Handauflegung Jesus gegeben. 여러분 대속죄일 날 이스라엘 백성 그 수백만 명이 다 양에게 안수할 수 없습니다. Am großen Versöhnungstag können nicht alle Israeliten, die Hunderttausende, kommen und die Handauflegung auf ein Lamm tun. 대표인 대제사장이 안수하는 것처럼 So wie der Stellvertreter, der Hohepriester die Handauflegung tut, 여러분 이 세상의 모든 사람이 예수님에게 안수할 수 없습니다. so können dergleichen nicht alle Menschen der Welt Jesus die Handauflegung geben. 나라도 다르고 Man kommt aus verschiedenen 시대도 Staaten, 다르고 aus verschiedenen Zeiten. 예, 모든 게 다르기 때문에 모든 사람이 어떻게 안수합니까? Weil alles so anders ist, können nicht alle Menschen hinzukommen, 그래서 대표를 뽑았습니다. sodass man einen Stellvertreter erwählt. 그 대표가 바로 세례 요한이었습니다. Und er ist der Täufer Johannes. 예, 예수님보다 조금 일찍 태어났는데요. Er ist ein wenig früher geboren als Jesus 예, 구약의 마지막 대제사장입니다. und er ist der letzte Hohepriester im Alten Testament. 예수님보다 한 6개월 먼저 태어났어요. Ungefähr 6 Monate vor Jesus ist er auf die Welt geboren. 세례 요한이 예수님에게 안수하면서 Und der Täufer Johannes hat ihm die Handauflegung 이 gegeben, 세상의 죄를 예수님에게 넘겼고 sodass die Weltsünde auf Jesus überging. 그리고 1장 29절에서 요한이 이렇게 이야기했습니다. Und in Johannes 1, Vers 29, 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. da sagt Johannes, siehe das Lamm Gottes, das die Sünde der Welt hinwegnimmt. 여러분 이 세상 죄가 누구에게로 이제 넘어갔습니까? Auf wen ist die Weltsünde übertragen worden? 여러분 더 이상 이 죄는 우리에게 있는 게 아니고 Die Sünde liegt nicht länger bei uns, 예수님에게로 넘어가 버렸다는 거예요. sondern sie wurde jetzt auf Jesus übertragen. 여러분 죄를 넘겨받은 양이 죽어야 되는 것처럼 Und so wie ein Lamm, das die Sünde übertragen bekommen hat, sterben muss, 예수님은 이 세상의 모든 죄를 짊어지셨기 때문에 so hat Jesus alle Weltsünde getragen, 예수님은 이제 죽어야만 하는 겁니다. weswegen Jesus sterben muss. 예. 예수님은 하나님의 아들이기 죽지 않아도 됩니다. Ja, als Sohn Gottes muss er nicht sterben. 예수님 아무 죄가 없기 때문에 Er muss nicht sterben, weil er keine Sünde hat. 죽지 않아도 됩니다. Er muss nicht sterben. 그런데 예수님 십자가에 올라가 죽으셨습니다. Aber er wurde ans Kreuz gehängt und ist gestorben. 하나님 뜻이었기 때문에. Und das war der Wille Gottes. 여러분 예수님이 하나님의 뜻을 믿음으로 말미암아 Durch den Glauben an den Willen Gottes 십자가에 죽었죠. ist Jesus am Kreuz gestorben. 사도 바울이 감옥에서 갇혔죠. Apostel Paulus kam auch ins Gefängnis. 그날 밤에 무슨 일이 일어났습니까? An dem Abend, was ist passiert? 모든 문이 다 열렸습니다. Alle Türen wurden geöffnet. 여러분 우리가 뭘 잘해서 문이 열리는 게 아니고 Nicht, weil wir etwas Gutes getan haben, 예수 그리스도의 믿음으로 말미암아 우리의 모든 문이 열려버렸다는 겁니다. sondern durch den Glauben an Jesus Christus wurden uns alle Türen geöffnet. 예수 그리스도의 믿음으로 말미암아 Durch den Glauben an Jesus Christus 모든 죄인들이 벗어났다는 겁니다. wurden alle Sünder befreit. 여러분 예수님이 십자가에 못 박혀 죽으심으로 말미암아 Dadurch, dass Jesus am Kreuz genagelt und gestorben ist, 우리가 벗어난 거예요. wurden wir befreit. 아멘. Amen. 여러분 믿습니까? Glaubt ihr daran? 여러분 죄에서 벗어난 거 믿습니까? Glaubt ihr daran, dass ihr von der Sünde befreit seid? 여러분 그 빌립보 감옥 안에 있는 죄수들이 무엇을 행했기 때문에 벗어난 게 아니었다는 거예요. Nicht, weil die Gefangenen im Philippus etwas getan haben, wurden sie befreit. 자, 히브리서 10장 Hebräer Kapitel 10. 하나만 더 읽고 Ich 마치겠습니다. würde noch diese Stelle lesen. 히브리서 10장 10절입니다. Hebräer Kapitel 10, Vers 10. 이 뜻을 쫓아 예수 그리스도의 몸을 단번에 들이심으로 말미암아 우리가 거룩함을 얻었노라. Aufgrund dieses Willens sind wir geheiligt durch die Opferung des Leibes Jesu Christi und zwar ein für allemal. 예, 이 뜻을 쫓아
Aufgrund dieses Willens. 예수님이 십자가에 못 박히는 것은 하나님의 뜻이었습니다. Es war der Wille Gottes, dass Jesus am Kreuz gehängt wird. 예수님이 이 뜻을 피하지 않았다는 거예요. Und Jesus ist diesem Willen nicht aus dem Weg gegangen. 받아들였다는 겁니다. Er hat es akzeptiert. 예, 바울이 하나님의 뜻을 받아들이고 찬미하고 기도했던 것처럼 So wie Apostel Paulus den Willen Gottes angenommen und Gott gepriesen hat. 예수님은 하나님의 뜻을 받아들여서 십자가에 못 박히셨다는 거예요. Und Jesus hat den Willen Gottes angenommen, wurde am Kreuz genagelt und ist gestorben. 그날 무슨 일이 일어났습니까? Was passierte an diesem Tag? 빌립보 감옥의 모든 문이 열리고 죄수들이 다 벗어난 것처럼 So wie im Philippus die Gefangenisinsassen alle befreit wurden und von den Fesseln losgebunden wurden. 예수 그리스도의 몸을 십자가에 들이시는 그날 An dem Tag, wo Jesu Christi Körper ans Kreuz gehängt wurde, 우리가 거룩함을 얻었노라. so haben wir die Errettung erhalten. 여러분, 우리가 착하게 살아서 거룩해지는 게 아니라는 겁니다. Nicht geheiligt, weil wir gut gelebt haben. 우리는 뭘 잘하면 떳떳하고 Wenn wir Gutes tun, sind wir mutig. 뭘 못하면 뭔가 주눅이 들고 Und wenn wir was Schlechtes tun, dann sind wir bedrückt. 여러분, 교회는 그런 곳이 아닙니다. Aber liebe Geschwister, die Gemeinde ist nicht solcher Ort. 우리가 뭘 잘했든 잘못했든 이게 중요한 게 아니에요. Wichtig ist nicht, ob wir Gutes oder Schlechtes tun. 예수 그리스도의 몸을 단번에 들이심으로 말미암아 거룩해졌다는 걸 믿는 겁니다. Wir sollten daran glauben, dass Jesus ein für alle Mal dadurch, dass er seinen Körper gegeben hat, reingewaschen worden 내가 ist. 실수하고 잘못하고 죄를 범했을지라도 Auch wenn ich Fehler mache, etwas Schlechtes tue und Sünde begangen 우리는 habe, 예수님의 죽음으로 거룩해졌다는 걸 믿어야 합니다. trotzdem müssen wir daran glauben, dass durch den Tod Jesu wir gerecht wurden. 아니야, 난 거룩해. Nein, ich bin heilig, 내가 잘못했지만 auch wenn ich Falsches tue. 예수님의 피는 내 모든 죄를 다 씻었어. Hat Jesu Blut alle meine schlechten Taten verbirgt. 여러분, 그것을 믿는 게 예수를 믿는 겁니다. Daran zu glauben, heißt es auch an Jesus zu glauben. 아멘. Amen. 여러분, 우리가 어떻게 거룩해졌습니까? Wie wurden wir geheiligt? 저도 저를 쳐다보면 내가 무슨 거룩해, 내가 무슨 목사야 이거예요. 저도. Ich schaue mich an und ich finde auch nicht, dass ich so heilig bin, auch wenn ich Pastor bin. 여러분, 저도 저 자신을 보면 Also wenn ich mich selbst anschaue, 내가 무슨 목사야? frage ich mich, ob ich wirklich Pastor bin. 내가 무슨 여러분 진짜 여러분 저를 존경해야 됩니다. Und ihr müsstet mich wirklich verehren. 제가 훌륭한 목사가 아니라는 걸 여러분 좋아해 기뻐해야 돼요. Ihr müsst euch darüber freuen, dass ich kein perfekter Pastor bin. 오영신 목사가 무슨 성실한 인간입니까? Pastor O ist nicht fleißig. 무슨 신방을 잘 다니고 Und er ist nicht gut am Hausbesuche 뭘 machen. 잘하는 인간입니까? Und er kann auch nichts Gutes. 여러분, 우리가 무엇을 잘해서 하나님 앞에 당당히 서는 것은 악한 것입니다. Und es ist böse, wenn wir mutig sind, weil wir Gutes getan haben. 오늘도 우리는 부끄럽고 추한 것 투성이지만 Auch heute sind wir voller Scham und Dinge, vor denen wir uns schämen. 나를 위해서 예수님이 그 몸을 드렸다. Aber für mich hat Jesus seinen Körper dahin gegeben. 그래서 우리가 거룩함을 얻었다. Und so haben wir die Heiligkeit erlangt. 빌립보 감옥 죄수들이 무엇을 해서 벗어났습니까? Was taten denn die Gefangenen in Philippus, dass sie befreit wurden? 바울이 하나님의 뜻을 따랐기 때문에. Es war Paulus, der dem Willen Gottes gefolgt ist. 예, 우리는 이 사실을 믿습니다. Und wir glauben an diese Tatsache. 우리는 여러분 이 진리를 믿습니다. Wir glauben an die Wahrheit. 예수 그리스도의 죽음을 믿습니다. Wir glauben an den Tod Jesu. 나를 위한 죽음인 것을 믿습니다. Wir glauben daran, dass dieser Tod für mich ist. 여러분 어제까지 어떻게 살았을지라도 Auch wenn wir gestern irgendwie gelebt haben. 예수님의 피를 믿으십시오. Bitte glaubt an das Blut Jesu. 예수님 피는 여러분을 거룩하게 만들었습니다. Das Blut Jesu macht euch heilig. 여러분의 묶여 있는 모든 걸 Und es 풀었습니다. befreit euch von allen Fesseln. 여러분 선하게 살려고 애쓰지 말고 Und versucht nicht gut zu tun, 하나님 풀어 놓았다는 것을 믿으십시오. sondern glaubt daran, dass Gott euch befreit 또 hat. 예수님의 죽음은 여러분의 모든 문을 다 여셨습니다. Und durch den Tod Jesu wurden uns auch alle Türen geöffnet. 예, 정말 이번에 알바니아가 귀한 하나님의 간증을 가지고 한국에 들어갈 줄 믿습니다. Und ich glaube daran, dass Albanien auch ein wunderbares Zeugnis Gottes tragen wird, wenn sie nach Korea gehen. 기도하겠습니다. Lasst uns beten. 하나님 감사합니다. Herr, ich danke dir. 구약의 양이나 염소의 죽음이 So wie der Tod im Alten Testament des Lammes 예수 그리스도의 죽음인 것을 우리가 성경을 통해서 발견하게 되었습니다.
So haben wir entdeckt, dass dieser Tod der Tod Jesu Christi ist. 양의 죽음은 우리를 영원히 온전하게 못했지만 Und der Tod des Lammes konnte uns nicht in Ewigkeit heilen. 예수님의 죽음은 우리를 영원히 온전하게 했습니다. Aber Tod Jesu hat uns in Ewigkeit geheilt. 하나님 감사합니다. Herr, ich danke dir. 우리가 이 사실을 믿습니다. Wir glauben an die Wahrheit. 그리고 이 진리를 이 독일 온 땅에 증거하고 싶습니다. Und diese Wahrheit wollen wir auf dem ganzen Land Deutschland verbreiten. 감사합니다. Wir danken dir. 예수님 이름으로 기도드리옵나이다. Im Namen Jesu habe ich gebetet. 아멘. Amen.